Die Abschaffung von Manko-Zep ohne Ertrags- und Qualitätseinbußen ausgleichen? Das ist möglich mit Optima Leaf Mangan Zink Plus. Mit der Eliminierung von Manko-Zep werden die Pflanzen auch nicht mehr mit Mangan und Zink versorgt. Dies führt zu Produktions- und Qualitätsverlusten. Optima Leaf Mangan Zink Plus von Soiltec gleicht das aus. Dieser Blattdünger enthält Mangan, Zink und eine Reihe anderer Mikronährstoffe, die für wichtige Prozesse wie die Photosynthese und damit das Wachstum notwendig sind. Die Anwendung von Optima Leaf Mangan Zink Plus hat eine nachweislich effektive Wirkung. So wird der durch die Eliminierung von Manko-Zep verursachte Ertragsverlust vollständig ausgeglichen. Aufgrund seiner speziellen Formel wird dieser Blattdünger leicht von der Pflanze aufgenommen und kann sicher mit Pflanzenschutzmitteln kombiniert werden. Darüber hinaus ist er einfach aus einem Kanister oder IBC zu dosieren. Die Entwicklung von Produkten, die halten, was sie versprechen und einfach anzuwenden sind. Dass wir dazu in der Lage sind, beweisen wir aufs Neue mit Optima Leaf Mangan Zink Plus. Mit Soiltec holen Sie das Beste aus Ihrem Anbau heraus.